Jetzt kommt eine geile Story. Das ist eine interessante Story, finde ich. Das Video da hier ist released worden. Released worden am 25.09.2013, hat 7, jetzt 8 Likes und ist mit mir und einem Homie. Ich habe dann auf Hochdeutsch Minecraft-Videos gemacht und der Homie hat geheißen Konso. Heißt aber im Real Life Jonas. Der Typ ist mittlerweile Vater. Wie, wieso und ich kann euch auch das beweisen, das zeige ich euch gerade. Aber zuerst einmal das Video da hier ist mein Video gewesen und das ist der Jonas. Gezogen. Aber nur um eine Minute. Nein, ich bin runtergefallen. Nein. Ah, Noob. Nein. Nee, es ist nicht der Jonas Ems gewesen. Ja, Nubi Nubi hier. Wie viele hast du denn? Sieben? Sieben. 77 habe ich. Du hast 77? Weißt du, wer jetzt acht hat? Was? 78? Was? Ich hab acht. Und damit Was? Beenden wir auch die Folge. Was? Nein. Hallöchen, liebe Freunde. So ein geiler Song gewesen. Und willkommen zu einer Adventure Map und wir spielen Toy Story 2. Und ich bin zusammen hier mit dem Pumpkin, hallihallo. Hallihallo. Nein, Ja, da haben wir auf jeden Fall eine Map gespielt. Es ist langweilig gewesen, das Video. Ich merke es jetzt so, wieso was sich niemand reingezogen hat. Absolut langweiliges Video. Null Kommentare. Sad, Digga. Null Kommentare habe ich den gegettet. Jetzt. Scheiße, wie heißt jetzt seine Freundin schon nochmal? Vanessa, bist du im Chat, weißt du das noch? Lea. Lea. Schwanger. Ach, Digga. Jetzt, ah, hier. Hier. Hier! Chat, jetzt! Das ist der da hier! Und jetzt hört nur mal seine Stimme. Er ist schwanger und sie bekommt das Kind von ihm. Oh Schatzi, ich glaube, das ist das schönste Video für mich. Ich glaube, ich habe mich auch noch nie so sehr auf ein Video von mir selbst gefreut. Digga! Er ist einfach schwanger. Ja, nicht er ist schwanger, ja. Digga, Chat. Ich nerve mich nur. Dumme Siech, ey, Mann. So, komm, machen wir, reden wir. Hallo und herzlich willkommen zu diesem neuen Video von uns. Ach, ich konnte jetzt schon weinen. Kannst du weinen, wenn ich Chat, machen doch nicht alle Geier oder Buba im Chat. Was seid ihr? Ihr seid so Geier. Ihr habt es jetzt wahrscheinlich eh schon gelesen oder auf Instagram gesehen, weil ich glaube, wenn ich das hochlade, dann habe ich vorher schon einen Post gemacht. Und zwar Oh! Erwarten wir ein Baby. Legbe, komm, 10 Minuten auf die stille Treppe, du mit dem Huso des Jahres, Digga. Und Ein ja. kleines, süßes. Ja, und Engelchen. damit Hier. geht auf jeden Fall unser Hat er seine Stimme gehört, Chat? Hat er seine Stimme gehört? Es ist der gleiche. Und ich habe null Kontakt mehr zu dem Typ. Null Kontakt mehr zu dem Typ. Und ich habe so müssen lachen, dass der Dude, ich habe mit ihm vor 7 Jahren, habe ich mit ihm Minecraft gezockt. Bin ich mit ihm einfach im Game drin gewesen und habe mit ihm Minecraft gezockt und hier eine blöde Map gezockt. Und jetzt ist der Siech Vater. Der Siech ist Vater. Er ist schon jung. Aber der Siech ist einfach Vater. What the fuck? Also, da ist noch nicht Vater. Aber inshallah, ich hoffe natürlich, es wird gut. Aber, Digga. Und ihr alle Geier im Chat könnt mir mal am Arsch lecken. Digga, das ist ein wholesome Video. Und ihr macht einfach diesen. Ihr seid einfach Geier im Chat. Ihr seid einfach Geier im Chat. Das ist einfach alles nur Geier seid ihr. Aber auf jeden Fall, was ihm gönnen. Und es ist doch eine gute Story gewesen, oder, Chat? Hat euch interessiert jetzt, oder?